Wer unter dem Schirm des Höchsten sitzt und unter dem Schatten des Allmächtigen bleibt, der spricht zu dem Herrn, meine Zuversicht und meine Burg. Mein Gott, auf den ich hoffe. Denn errettet mich vom Strick des Jägers und von der schädlichen Pestilenz. Wird dich mit seinen Fittichen decken und deine Zuversicht wird sein unter seinen Flügeln. Seine Wahrheit ist Schirm und Schild, dass du nicht erschrecken musst vor dem Grauen des Nachts, vor den Pfeilen, die des Tages fliegen, vor der Pestilenz, die im Finstern schleicht, von der Seuche, die am Mittag verderbet. Ob 1000 fallen zu deiner Seite und 10.000 zu deiner Resten, so wird es doch dich nicht treffen. Ja, du wirst mit deinen Augen deine Lust sehen und schauen, wie es den Gottlosen vergolten wird. Denn der Herr ist deine Zuversicht, der Höchste ist deine Zuflucht. Es wird dir kein Übels begegnen und keine Plage wird zu deiner Hütte sich nähern. Denn hat seinen Engel befohlen über dir, dass sie dich behüten auf allen deinen Wegen, dass sie dich auf den Händen tragen und du deinen Fuß nicht an einen Stein stoßest. Auf den Löwen und Ottern wirst du gehen und treten auf den jungen Löwen und Drachen. Begehrt mein, so will ich ihm aushelfen. Kennt meinen Namen, darum will ich ihn schützen. Ruft mich an, so will ich ihn erhören. Ich bin bei ihm in der Not. Ich will ihn herausreisen und zu Ehren machen. Ich will ihn sättigen mit langen Leben und ihm zeigen mein Heil.